Und herzlich willkommen, YouTube, zu einem neuen Gameplay von mir. Heute das Free for All. Und fangen gerade mal an. Starter haben wir in der Tasche. Free for All ist eigentlich mein Lieblingsmodus, wenn ich allein spiele. Weil es macht am meisten Spaß, wenn man wirklich ein bisschen Rambazamba machen kann. Sehr gut. Schauen wir mal. Dann kann ich noch ein paar raus. Oh, Scheiße. Aufklärungsdrohne einsatzbereit. Und wir haben schon das Radar. Aufklärungsdrohne bereit. Ich spiele hier nur mit zwei bei Frei für alle. Zwar mit der Drohne und mit der Konterdrohne. Weil das dritte, also das nächste, das wird kommen, ist so weit weg. Das ist irgendwie bei 8 Kills oder so. Und das braucht meistens so lang. Dann kann man es nur zweimal, dreimal erreichen. Aber wenn man nur zwei wählt, dann hat man es viel schneller. Dann geht es immer 2, 3, bam, wieder von vorne, 2, 3, wieder von vorne, 2, 3. Dann hat man es viel schneller und viel mehr und man hat die ganze Zeit das Radar und kann die ganze Zeit stören. Das ist natürlich ein riesen Vorteil im Frei für alle, wenn man die ganze Zeit ein Radar hat. Mal schauen, wir hören da das IMS hinter uns. Und das Kistchen, nein, das Kistchen gewesen, genau. Oben und, oh shit. Naja, weiter geht's. Oh, wo sind die Siechen? Da unten ist einer. Oh, noch hinten nachher. Und weg. Sehr gut. Nein. Camper, die immer dort in den Häusern hocken müssen. Es ist einfach unglaublich. Die Verdammten. So, gut. Nein, nein, nein. Ui, komm, komm, komm. Sehr schön. Unglaublich schlecht, ey. Scheiße. Schnell, schnell, schnell. Sehr gut. Oh, ey, was machst du? Wie dumm bist du? Scheiße, schöner Dropshot, aber ey, schlecht muss sein. Ja, schnell einen mitnehmen. Jetzt rauf. Oh. Konterdrohne ist bereit. Drohne reinrühren. Konterdrohne wurde eingesetzt. Andere Drohne. So. Unsere Aufklärungsdrohne ist online. Hier ist er verhockt. Innen, oben. Wo ist er? Irgendwo ist er. Da, da, da. Ah, sehr schön. Da ist irgendwo einer. Ist er? Hm. Ganz viel auf der Karte. Also beim schönen Radar sehe ich das natürlich die ganze Zeit. So macht es doch Spaß. So. Während dem Blenden noch mitgenommen. Das ist doch mal geil. Oh, aber gleich gestorben. Scheiße. Ah ja. Ja, die Tür mögen wir nicht. Ganz vergessen, ich habe ja das C4 dabei und nicht Granaten. Oh. Hm, okay. Das ist doch mal gut zu wissen. Stecke ihr euch, da sind auch schon ein paar gestorben. Irgendwo da oben. Ah, oder wie? Nein, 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 nein. Sehr schön. Nein, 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 nein. Das macht nichts. Wir sind immer noch ein Kill voraus. Schön spannend behalten bis zum Schluss natürlich, oder? Komm, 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 komm. Ah. Komm, komm, komm. Ei, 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 ei. Unglaublich, ey. Scheiße, Mann. Irgendwie spawn ich immer dort hinten oben. So. Nein. Achtung! Feindliche Vorräte! So, mal schauen. Ah, sehr schön. Aufklärungsdrohne einsatzbereit. Und da oben ist wieder einer am Hocken und am Hängen. Zeitlupe wegen dem Bomber. Dort leider. Oh. Ah, von hinten noch einer. Scheiße. Aufklärungsdrohne bereit. Drohne. Unsere Aufklärungsdrohne ist online. Wollen wir mal schauen, was da sind. Aufklärungsdrohne gesichtet. Kümmert euch darum. Wo sind wir dort? Oh. Ah. Hier ist noch einer. Irgendwo. Wo ist er? Dort. Schnell, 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 schnell. So, du auch noch grad, du auch noch grad. Sehr gut, du auch noch grad. Nein, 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 nein. Weg, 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 weg. Ah! Störe feindliche Aufklärung bei Freigabe. Konterdrohne wurde eingesetzt. So, vorne. Blende und C4. Boom! Haha. Wunderschön. Nein, hey, was, hey, wie schlecht kann man zielen? Das war ja Katastrophe gewesen, hey. Scheiße, hey, das ist jetzt hure schlecht gewesen gerade. Hei, hei, hei. Egal. Oh, sehr schön. Oh, das, komm, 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 komm. Sehr gut. Feindliche Vorräte. Scheiße, wir sind gar nicht mehr, wir sind hinten nachher. Aufklärungsdrohne bereit. Jetzt müssen wir etwas machen. Wir müssen ein bisschen blenden, ein bisschen Gas geben da. Das geht gar nicht. Scheiße, verdammt. Wo sind wir? Zeigt euch ein. Komm. Habe ich gesehen, aber den Tabak gehe ich jetzt nicht. Das scheisst mich an. Da, da, da. Komm, komm, komm. Nein, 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 nein. Sehr schön. Störe feindliche Aufklärung bei Freigabe. Konterdrohne in der Luft. Die sind blind. Da oben war einer gewesen. Unsere Aufklärungsdrohne Ah, ja, ist ist weg. online. Oh. Gut. Du auch noch grad? Nein, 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 nein. Ja. Wir werden Aber ein Stock da, da, komm, komm. Gut, Volltreffer. blockiert unser Radar. Dann haben wir wieder Gleichstand. Spannend halten, spannend, hä? Spannend. Oh, CMS, Scheiße, verdammt. Nein! Ja, jetzt sind wir uns. Ich zeige euch. Oh, sehr schön. Aufklärungsdrohne MP7 Action, ey. Scheiße, scheiße, scheiße. Nein! Aufklärungsdrohne Camper bereit. dort oben, ey. Unsere Aufklärungsdrohne ist online. C4. Boom! Feindliche Aufklärung bei Ah, so geil, ich liebe das C4. Oh, sehr gut. So, wir sind wieder voraus. Oh, ein Juggernaut, weg. Und wo bist du? Da. Sehr schön. Kennen wir noch einen? Nein, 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 nein. Ah, falschen Moment Drohne reingeholt. Wo habe ich einen gesehen auf der Karte? Irgendwo rechts. Da, da. Ah, ja, mit dem Raketenwerfer. Genau, wie kindisch ist denn das? So, zack. Sehr schön. Scheiß Juggernaut. Komm, schnell, schnell, schnell. Feindliche Oh. Ah. Aufklärungsdrohne ausschalten. Ja, mit dem Juggernaut hat das natürlich einen riesen Vorteil, aber dass ich kann einfach nicht spielen, wie schlecht ist der? Das kann mich nicht einmal einholt, jetzt wenn er den Juggernaut hat. Unglaublich. Scheiße. So, komm jetzt, schnell, schnell, schnell. Jetzt ist nur noch ein Kill hinten nachher. Unglaublich, das müssen wir jetzt ändern. Wir brauchen nur noch 2 Kills und dann haben wir den Scheiß nämlich. Schütz. Los, los. Nein, nein, links. Ah, oh. Nein, nein, irgendwo. Nein, ah, der ist weg. Komm, komm, komm. Noch einer, noch einer. Oh! Und das ist es. So geil. So geil. Wir haben es geschafft. Ah, sogar Final Kill Cam. Geil. Boom, boom, boom. Forderungen abgeschlossen. Tipptopp. Bitte lächeln. Endscore 30:18. Nicht schlecht für ein Frei für alle. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ciao.